Das ist der Intercity. Digga. Stairs! Verstecken die! Verstecken, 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 verstecken! Tot! Die kommen alle. Und das ist wieder gleich. Wieder ist der Shino der Letzte. Ja, aber Digga, ich hab gesagt, ich mach City. Ja, nein, ich kann nicht E-City machen, hast du gesagt. Also komm, Nein, machen wir hab den ich Chu, nicht. Ist machen wir gut, den ist egal. Chuchu. Ja, bitte! Was ist das Chuchu? Einfach nur, dass Ja, wir den das einmal macht gemacht haben. Okay. Von wem habe ich denn den Train, Mann? Was ist das? Ja, Lauf einfach mir nach, oder am Rock. Nachlaufen. Das ist eine typische Didi-Idee eigentlich. Ja, schon. Ich hab gemeint, ich hasse auch von dir. Was? Lauf einfach nach! Einfach laufen! Schiessen und laufen! Was? Ja, lauf einfach, komm! Laufen, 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 laufen. Sie haben jetzt das Gefühl, wir gehen auf B. Aber wir gehen nicht auf B, nein. Gehen wir nicht! Wir gehen jetzt weiter. Nein, gehen wir nicht! Okay, bitte, kannst du wirklich nur nicht, ne? Aber das Traurige ist, es klappt wirklich. Nein, oft klappt's, ja. Ja. Wenn wir genug schnell sind. Also jetzt ganz schnell planten, ja. Ja, ich hab geplant, grad. Es hat funktioniert, es ist keiner da. City. Jungle einer. Jungle. Okay, nice. Schau What City, the City. fuck ist das? Das ist der Shooter Train. Ich kann nicht. Einer Jungle. Das ist der Intercity. Digga. Stairs! Stairs! Verstecken die! Verstecken, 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 verstecken! Tot! Die kommen alle. Rammet! Nein, Nice, nein, mitgenommen. Wir haben aber plantet. Ja, kaufen, wir haben Cash, oder? Mhm. Jetzt gerade Ist der Bomben Intercity abgebracht. gewesen? Nice, wir gehen B. Nice. Nice. Sehr nice. Bombe ist zuvorderst. Ja, ich bin zuvorderst und ich mache sie alle Bananen. Du bist auch ein bisschen Banane hier. Dann hat's allen ins Hirn What the geschneit. Wir haben heute einfach zu viel gehabt von dem Scheiß. Wo ist der gewesen? Und bam, Alle die Mittigen der pieken. Frag Alle pieken grad mittig. refrag. Rein, rein. Oh shit, shit, shit. Shop kommt einer. Oh. Planten! AWP, Shop. Nicht facen, nicht facen. Hab ich geplant. Der Vega, du bist selber schon wieder. Du bist wirklich Planten. Gang Feister. Berlin reiss alles Ace. Scheiße. Aber ist es nicht offen geplant? Jetzt gehen wir voll an und machen alles kaputt. Jetzt müsst ihr schauen. Entry Fragger hoch 1927. Bam, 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 bam! Fünf. Bam, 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 bam! Ja, shit. Bam, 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 ich bin tot. Jungle einer. BAM! Naja. Ah, der. Schau, Charlene macht das Ace. Bam, Ace! Was pfifft du? Der ist jetzt wirklich verschillt, der steht nicht Ja, wow. Der Fan macht verschillen. Dafür habe ich 7 Kills. Also macht 7 Kills bitte. Okay, alle 7 Kills. Das ist das Ziel. Ja, schnell. 7 Kills. Wir sind in der sechsten Runde und haben noch keinen einzigen Kill gemacht. Also wir sind an der siebten Runde. Der Vega kauft einfach mal, also müssen wir auch kaufen. Ja. Wo ist unser AW-Meister? Aber am besten machen wir einfach Dino, AW, irgendetwas. Dino, Einfach AW. etwas. Mit Ja. AW. AWP! Drop me ab. Muss ich gar nicht mal an. Gott, mach mir irgendetwas. Was heißt nicht? Wir haben uns schnell umarmt. Ja, sehr schön. Ja, er hat mich durch die Smoke gekillt. Nice! Hüpf über! Hüpf! Machen wir jetzt einen Train. Nein. Aber von da aus von B. Der Retour-Train in dem Fall. Ja? Jetzt gehen wir einfach mal Silver Style immer geil, gehen wir einfach Mitte durch. Es ist schon einer rausgehüpft. Schließen. Wieso steppt er? Wer steppt? Locker. Sind auch bei uns. Ich gehe schon mal weg, weil das sterben jetzt gerade alle. Ja, danke, ist das eine Falle Dann gehen gewesen? wir alle. Alle gehen nachher. Der ist etwa so richtig Er hat jetzt meine homo. M4 aufgenommen. Ah, einer ist Underpass jetzt. Laufen, Kinder, laufen! Wie so im Verarschen wir sie Kindergarten. alle. Jetzt verarschen wir sie voll, kommen wieder zurück. Jetzt kommen wieder zurück. Wir haben nicht mehr lange Zeit. Ja, das Oh, läuft. mit Diana. Kommen zurück auf mich! Laufen! Was schießt du durch? Ja, diese. Ja, sie wissen es jetzt, gell? Ja, ich weiss. Lauf, auch laufen. Oh, er kommt, Hinter er uns, kommt. hinter uns. Okay, wir haben sie gesetzt. Da kommt Apartment. Ah nein. Danke. Sehr schön. Ah, hast du nicht geschossen, hatte ich noch nicht gesehen. Ja, ich hätte ihn vor allem fast gehabt. Ich habe schon angefangen anladen, weil ich dachte, er ist tot, aber er ist nicht tot gewesen. Das ist auch keine Forschung, gewesen, Mann. Ja. Jetzt machen wir etwas mega Cooles. Jetzt Train? machen wir Verwirrtheitstaktik. Wie sich Jetzt schmeißen wir da Smoke drüber, dann schmeißen wir das Flash rein und Er dann ist drehen voll wir in seinem um und Element. schauen die Flash rein und dann rennen wir wieder zurück und dann schmeißen wir da rauf ein Feuer und dann, wenn dort das Feuer liegt, dann gehen wir wieder zurück. Nice! Und dann drehen wir wieder. Und wenn wir dann nochmal umgedreht haben, denken sie, wir kommen nicht mehr. Und dann kommen wir gleich wieder und wenn wir da sind, dann drehen wir wieder um. Nicht. Und jetzt gehen wir Geil. nach Mitte. Oh, es kommt einer Palace raus. Habt ihr es gesehen? Und jetzt gehen wir echt auf Short. Hinter uns. Ich werde Ja, vorhin Anna. abgeschossen. Ist gut. Hat's nicht gecheckt. Kurz. Ist Window down! ist immer noch. Nein, ist down! Nein, dem Window. Ja, Window ist nicht kurz. Wir müssen mal Gehen zurück, festhalten. gehen rüber! Connector. Wohin? T-Spawn? B, gehen Richtung B! Hey, Zeit, gell? Oh, da steht einer. Ah! Er hat mich Warte. verarscht! Ja, gehen wir. Gehen wir auf B. Ja, und Gott, gehen wir Ja, mal. geh. Gehen wir. Komm, los. Jetzt musst du wieder kehren, jetzt musst du wieder kehren! Nein, Plant Jetzt würde ich ist aber keine schon Zeit mehr. gerne. Ja, Das ist dort schnell. ist Hast du einer den und du gesehen? siehst ihn nicht einmal. Nein, nicht gesehen. Aber fast ist es da, fast. Weißt du was, ich mache jetzt die Oberverwirrt-Taktik. Ihr wartet da und ich sehe gleich Oh, random schau jetzt hab ich ihn. Wir gehen alle da hin, nachher Was ist gehen da wir hin? dort an die Wand und dann messern wir da einmal die Wand und dann gehen wir nach links und messern auch einmal die Wand und jetzt haben sie das Gefühl, und jetzt machen wir da an dem Geländer machen wir so Geräusche, jetzt macht Guck dich da, guck dich da. Guck dich. Okay, mein Plan hat nicht funktioniert. Oh, geil. Das sieht so wie so ein Heiliger. Stimmt. Okay. Jetzt müssen wir so einen Killer-Sound ablassen. Kommt einer oder spinnst Ich Bin bin ein ich. bisschen. du? Fuck World, komm raus hier. B ist clear. A. Oh. Leute mal. Gehen da! Das ist einer, schieß ums Leben! Schieß wieder! Was schießt mir auch ins Gesicht? Ah, die kommen von Slopes, die kommen von Slopes. Ist nur noch einer. What? Was? What? Checken sie ja Hey, mal null, Alter. Jungle. Der ist Ja, Stairs ist Dort ist er! Aua. Ich kann Jetzt musst du brüllen, alles Mann. geben. Ich kann brüllen. Er ist am Zwei Diffuser. reingesekunden, sie haben es beide nicht gecheckt. Gino, fahr! Hier, Messere. Genau, Hier da Messere. Und nachher Terra. So, jetzt geht's weiter. Jetzt finden wir noch. Was? AWP. Ah, nice! Wieso habe ich sie jetzt nicht? Was? Pässchen? Es hat nochmal irgendwo hat's noch mal so einen behinderten Spot. Ihr alle Details. Hey, kannst du mich da raufpushen? Geht das? Ich glaube nicht. Probier's mal. Warte. Nein, es geht nicht. Mal raus schauen. Und jetzt kehren wir wieder um. Jetzt haben wir einen Pick gemacht, das kehren wir. Immer wenn wir einen Pick machen, dann kehren wir, bis wir Ja, das Das muss das ganze Team hin. Nehmen die Bombe, ich gehe schnell Mitte schauen. Jetzt gehen wir B einen holen und dann wieder zurück. Ja, für da haben wir zu wenig Zeit. Wir haben eine Minute. Was könnt ihr Ja, jetzt schon das mal ist dort rein? Ich gehe underground. Okay, nice. Ey, willst du mich jetzt verarschen, dass das klappt? Shop. Short. Short. Short oder Shop? Ich weiß. Nein, er ist draussen. Nein, Er ist draussen. Ja, ich kann nicht blenden, wenn er kommt. Nein, Willst du mich verarschen, er Kollege? ist Bench. Er ist Bench. Nice. Nice. Nimm da. Bist du am Aufnehmen? Rosa, bist du am Aufnehmen? Ja. Am Noob, wir haben den alle überholt, obwohl wir die schlechtesten vor gewesen sind. Das stimmt, ja. Machen wir wieder irgendetwas. Insane in a membrane! Insane in the brain! Kann man auf das Dächli schauen? Ja, kannst. Komm auf mich drauf. Ah, fuck, Windows steht einer. Gib mir schnell Bombe, gib mir schnell Bombe. Short ist auch einer, Short ist auch einer. So, jetzt kannst du es probieren. Connector. Au. Gib mir einen Headshot. Ich würde mal sagen, weißt, es geht schon, das können wir noch holen. Ja, jetzt können wir einfach nicht mehr so verwirrt spielen. Jetzt können wir einfach so, spielen wir einfach Jedes so Mal. Roulette-mäßig. Einfach so, entweder Alle stacken wir A alle oder auf A oder alle auf B. Okay, Das ist eine Idee. das klingt echt gut. Das könnten wir auch mal machen. Was meinst du, wo gehen die erste Runde? Ich sage A. Ja, ich glaube auch. Der Voodoo sagt. Ich Okay. würde sagen, ihr stackt alle auf einem und ich gehe auf den anderen. Okay, A, wir gehen alle A. Gehen wir an. Smoke Slopes. Smoke Slopes. Ich schau trotzdem Ja, du so ein bisschen bist Mitte, falls Mitte kommen. Das ist mir Ja, sie klar. gehen schon, sie gehen schon. Schnell, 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 schnell! Aber jetzt haben... Was? Nein, Alter, wenn der in der Mitte jetzt nochmal einen holt, gut. Gehen alle B, B, schnell! Die Bombe ist blendet! Na, da kommt er schon. Ja, er Free Fire mit der Pistole. Fick dich doch. Nice. Beide B, Short. Ace. Charlene, Charlene! Go, go, go! Charlene, Nein, kommt andere Charlene! Nein, geh. Wo gehst du? Aber die Bombe ist blendet. Bombe ist blendet, gegangen. Ja, das... Ah, nein, sie hat sogar einen Diffuser gekauft, das ist wahnsinnig. Ja! Ja, der hat nicht. Du hast einen Kill! Ja, kill ihn! Ah, oder kassieren einen Headshot. Warte, jetzt drei wieder. Ace! Hier wahrscheinlich kein einziger. Das schaffst du! Los, los, los! Diffuser! Du musst nicht diffusen. Jetzt einfach so. Du bist schuld! Was? 38? Hat noch mehr ausgesehen. Scheiße geschossen. Ja, ich hab's auch grad gemerkt. Alter, das muss man zuerst mal schaffen, mit der Bison keinen Schuss mehr zu haben. Ja, du musst Free Fire unter K rum. Das ist so, wie wenn die Munition mit den Negev ausgeht. Das ist etwa das Gleiche. Was ist passiert? Das glaube ich dir sogar. So nicht Also. Nehmen wir den over. Pushen wir einfach durch, los! Gehen wir alle an und verstecken uns in der Smoke. Da, wo wir jetzt sind, da, wo wir jetzt sind. Ich rühre Smoke. Da stehen bleiben, alle zu mir, alle zu mir. Aber Ich weiss nicht, schmeiß wo du doch die bist. Scheiße! Cool bleiben, cool bleiben. Bei P90 Ja, ich kommen sie mal alle down. Nein, ich muss mal schnell pieken, dass mal einer weg ist. Fuck life! Du gehst go pieken! Schon zu spät. Die stehen alle um uns herum! Das ist geil gewesen, das ist geil. Das ist richtig geil gewesen. Machen wir den Chuchu-Zug. Okay. Los! Tschu, tschu, tschu. Tschu, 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 tschu. Hey, wir Ah, haben Ah, bleib da! Nice! Ich glaube, Connector 2. Wie geil ist das? Und dann kommt da einer. Er ist Window! Alter. Schau der Rocco, AWP-Style! Nochmal einer Window! Der letzte! Ah! Wo? Schaut nicht alle dort über, jemand soll hinschauen. Jemand! Ei, alle drehen sich um, jemand soll hinschauen, alle drehen sich. Hey, kannst du da nicht schauen? Short! Er ist short. Zum Glück stehen die hintereinander. Ah, nicht mehr. Nice! Bist du? Da, ich habe einen Deco gekauft. Kannst du sie holen? Kauft alle Smokes und schmeißt sie einfach an den behinderten Ort, ohne Scheiß. Ich gräb's jetzt gerade auf. Ich geh nochmal zurück, eine Einfach alle auf A Smokes. Ja, ich kauf nochmal eine, ich geh zurück. Action. Flashbang nur noch. Ich sehe gar nichts. mehr. Ich bin so schlecht gesmoked, ey. Einer kommt Connector. Alter. Komm her, komm her. Charlene, was machst du? Oh, ist das scheiße. Oh, das ist gut gewesen. Oh, das ist auch Oh, gut. das war schön gewesen. Das ist nicht so gut gewesen. Das wäre jetzt geil gewesen. Ich hoffe, ich werde abgeholt. Nein, ich werde nicht. Oh mein Gott. Ja, aber wir haben da gut neue Technik herausgefunden. Ja, passt so.